Hallo und willkommen zurück beim nächsten Part von Rayman Origins. Wir sind hier bei diesem Level da, haltlose Höhen, und wir werden sogar starten. Und ich habe gerade da ein paar Fraps-Einbrüche. Das liegt vielleicht daran, dass ich noch am Rendern bin. Hopp. Yes. Jetzt ein paar Lums zum Einsammeln. Noch gäbig. Und so, ich muss doch ein bisschen die Steuerung wieder ein bisschen lernen. Ah, yes. Ich glaube, das Level war in Demo gewesen. Das kommt mir hure bekannt vor. Und, ah, so. Nicht mehr. Nein. Ups. Oh, nochmal. Wie immer, ihr kennt mich, alle Lums nehmen. Ich weiss nicht, ob das hier recht viel hat. So. Hopp. Hopp. Bam. Bam. Hopp. Oh, da kommt auch noch. Ah! Verschwind. Zurück. Verdammt. Ah. Ja, der Haus, das soll ich nicht mehr da oben. Verdammt. Nein, so hätte ich es geholt, du Idiot. Fail! Okay, da ist nicht mehr. Okay. Das ist jetzt nicht so geil. Jetzt hat es keine Lums mehr. Eins. Geil. Zwei. Super. Und zack. Und zack. Verschwindet. Da hinten ist auch ein Bonuslevel. Oh nein, nur eine Münze, schade. Oh nein, mit dem Scheiß habe ich so viele Probleme gehabt, als ich die Demo das erste Mal gespielt habe. Yes! Geschafft. Uff! Wow! Wow! So epische Geräusche einfach. Und hops, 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 hops und bam. Oh, so geil. Das sind wieder die. Ja. Und Help me, Curtis. Nein! Wie kommt man denn da dran, Mann? Help! Ah, also. Geschafft. Oi, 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 hopp. Bam und Bam und Bam. Okay, gehen wir da. Nein! Ah, fuck. Wo ist das Fail gewesen? So. Und Bam. Wow. Yeah. Geschafft. So, weiter geht's. Und hopp. Und rennen, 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 hopp. Ah, nein! Boah, wie schwierig. Bam, bam. Oh, da hinten ist eine Münze. Yes. Und das noch bekommen, die Wichser. Oh, ich will die Münze, verdammt. Wow. Boah, die Musik ist so geil. Dun, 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 dun. Ah. Ja, genau. Wieso bin ich zu dieser scheiß Münze nicht oben gekommen? Fuck. Es gibt 25 Glums. Oh, ich weiß es nicht, Mann. Ur Scheiß. Ich weiß aber, dass es hier genug von dem Zeug gibt. Dum, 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 dum. Und da eine Münze. Hopp. What the fuck? Nein! Das gibt mich sicher. Ah. Uff. Wie knapp. Oh nein! Nein. Ah. Nein. Und. Hopp. Und. Iha. Iha. 200. Hopp. Bam. Barabarabam, bam, bam. Nein, ich muss da rauf. Nein! Nur so wenig. Fuck. So, Skill Move. Und es hält mich. Bore, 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 bore. Ich denke mit dem Lum jongliert. Hoffentlich habt ihr das gesehen. Bore, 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 bore. Bam. Hey, das ist ein Auge. What the hell? Ah, Scheiße! Ah, Mann! Ich will ja nicht gewusst, wo der Käfig ist. Ah, da steht. Oh, so ein Fail. Nein. Schneller hopp, hopp und hopp und hopp. Nein. Hopp und Bams. Waha, waha. Du, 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 du. Hä, was ist denn dort? Ja, ich glaube, da haben wir rausgeholt. Das ist so blöd. Und hops und hops und hops und hops und hops. Nein! Boah, so schlecht. So, jetzt gehen wir mal hier rauf. Hops. Dann. Und da haben wir 300, 300, jawohl. Und zack. Boah, ist das knapp gewesen. Wir hätten es ja fast nicht mehr bekommen. Na, komm jetzt und hops, dann. Bam, bam. Sogar noch 12, 312, wird schön. Und bam! Wow, yeah! Da haben wir auch die nächsten Smiley-Viecher-Teile zerstört, befreit. 300. Nein, 300! Oh, ich hab gemeint, fuck. Ja, no. Schon so gut. Bam! Solange wir alle Smileys haben. Aber ich hätte gerne die huere Medaille gehabt. 350! Hätte mir die scheiß Münzen noch müssen haben. Und der Voldemort freut sich. Bam! Wow! Yes, Party! Hä? Hopp, hopp, hopp. Ich will wieder so rutschen hätte man doch können. Mann. Wie ist jetzt das gegangen? Bori, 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 Bori. Yeah! Ah, jetzt sind wir da bei dem. Hä? Da hängt schon noch. Oh nein. Ich glaube, das ist da. Über den Regenbogen. Wir haben genügend Electoons, um die nächste Welt zu erreichen. Die machen wir jetzt noch schnell, die nächste Welt. Hoffe ich einmal. Hops, hops, hops. So geil. Oh, wie geil die einfach sind. Ich gehe mal weiter da. Was hat irgendetwas gesagt? Unwichtig. What the hell? Bam, bam. Bara, bara, bam, bam, bam. Bara, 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 bam, bam. Fuck. Oh, wie geil die sind! Ba, bam, bam, bam. Ey. Bam, bam. Bara, ba. Ah, das ist so etwas, das habe ich nicht gewusst. Haha, so geil. Nein, ich wollte. Nein, gib. Gib die Viecher. Oh. Bam und zack. Nein, ich glaube, man bräuchte 200 fürs Volle. Fuck. Nein, nein! So geil sieht das aus. Vorher noch so ein aufblasbaren Teil. Zeug. Wehe, wir haben die 175 nicht, der regt mich wirklich auf. Nein, ich sag ein. Oh, fuck. Nein, ey. Fuck you. Das mache ich eigentlich nochmal. Fuck, Mann. Hure Scheiß. So. Ah, so kann man. Uhu. Hure Scheissdreck. So, jetzt haben wir die nächste Welt. Boah, wegen einem. So. Vom Mumumu Mosquito. Vor dem Level, bei diesem Level sehen wir uns im nächsten Part. Bis gleich, euer 12. Tschüss.